Leute heute zusammen im Wald ein wenig und tun da ein wenig Holz zusammensagen. Und ja, das Gefühl gibt es eigentlich nicht zum Sagen, also da fange ich gleich an. Das mit Zahlen dauert immer etwas. Jetzt können wir das irgendwie erklären. Ja, ich weiß nicht, das ist halt, das Tier wahrscheinlich, ja, das wogelt immer so. Hinten da habe ich schon das letzte Loch gegeben, aber daher fahren weiß ich nicht, wie das geht. Oder ob das überhaupt geht, das ist schon wenig öder nicht. Aber das Blau ist eh nicht so schlecht und das ist eh gut. Es ist ein wenig verbogen auch herfahren, vielleicht ist das, aber falls irgendwer so eine Sage hat, kann man das mal sagen, wie das geht. Dass man das gescheit tut. War sehr nett. Ah ja, schauen, das mit von denen gerne. Ja genau, schreibt es einfach in die Kommentare, was du wisst.
Ciao, tschüss, bis zum nächsten Mal. Macht's gut, meine Leute.